Ja, wir werden niemals das Maximum erreichen, aber ist auch gut. Streitkolben. Schwierigkeitsgrad wieder hoch. Und jetzt ein Sprengsel. So, mal sehen, ob wir das Ganze noch schaffen. Fragt, was immer ihr wünscht. So, rasten. Quicksafen. Schwierigkeitsgrad habe ich wieder auf normal. Dann gucken wir mal, was uns in der letzten Herausforderung erwartet. Oh Mann, bist du groß. Ich bin das, was in euch liegt. Ich bin der höchste Ausdruck eurer Machtgottling. Ich bin die letzte Barrikade, die ihr zwischen euch selbst und eurem Schicksal errichtet habt. Besiegt mich und diese Ebene wird aufhören zu existieren. Dann gibt es nur noch den Thron des Baal. Aber ihr werdet mich nicht besiegen, denn ich bin der Wüter. Muss wohl was anderes ausprobieren. Wasser ist völlig gut. Ist was, geht klar. Ich bin bereit. Ich war, wenn... Ja. Ja, das muss... Okay. Ich hab's kapiert. Ich hab's kapiert, dass du scheiße bist. Ich helfe, wo immer ich kann. Was kann ich tun? Ja. Okay. Furchtbar vielleicht noch Okay Da ist der Wächter, äh der Wüter Ich dachte du hättest einen neuen Ich frag mich gerade, wie spawnen die unendlich? Okay, das war Keldon Oh man, den da jetzt zu besiegen Das könnte anstrengend werden Keine große Herausforderung Ja Ich helfe so immer ich kann Was kann ich tun? Was kann ich tun? Was kann ich tun? Dieter, morgens Dieter, morgens Ja, sie ist wesentlich aufregender als jeder Zirkus Ja So, Schatz vor dem Bösen So, Eichhonten-Schild So, Eichhonten-Schild So, Normalschild Unsichtbares entdecken So, Dengar Du hast So, jetzt aber Fragt nur, was immer ihr wünscht Ihr hättet niemals hierher kommen sollen Ich helfe, wo immer ich kann So, Zeitstopp Ist was los? Und noch ein Zeitstopp Okay, wessen Zeit aufzubrechen? Zeitstopp wirkt ihrer Dann erst mal das da Der Pirscher ist im Mut gegen Zeitstopp Oh, Scheiße Oh, Scheiße Wo, wo, wo Mehr, mehr, mehr Die Rache ist mein Oh, ich zeig Oh, ich muss wohl was an Ich warte auf euren Bissch Okay, schön Oh, Mama Mia Was kann ich tun? Was kann ich tun? Was kann ich tun? Geht klar Ihr rüstt mir Schwerter Eure Stunde wird noch kommen Ja Wenn ich der Gruppe wei Ich bin bereit Aber gerne Okay, da wird er Ist grad mal verletzt Was soll ja so lange Klingen um sich hat Greife ich ihn nicht an Ich erwarte eure Anwendungen Ja, wenn es das ist Ausgereist Hm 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 So sei es denn So sei es denn Fort nur Der Hund ist mein Diager Okay, schnell Heilung Schnell Heilung Wo sagt Ja Wo immer Minster Auch Ja Ich bitte Meine Dienst Jetzt Du Ich In Mein Sch Hm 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 Wie oft kommen Diese Schwerter Bitte Ihr hättet niemals hierher kommen sollen Ja Ja. Ich warte. Ich helfe, wo immer ich kann. Äh, da-da-dam. Erst einmal Scheiße. Kann ich dich ins Labyrinth schicken? Schneller als Chickticker Schnellpratze. So, jetzt ist Immoen dran. Immoen, äh, mach den mal. Na, den. Hattest du nicht Tor oder sowas? Ne, nur ein Todeszauber. Aber, was da? Was immer ihr wünscht. Los, Spuk, verstanden. Fort nur. Mach sie. Okay. Ich muss wohl was anderes ausprobieren. Auf geht's. Schön. Wissen nicht ausregender als die Haltzwerkung. Ich bin bereit. Wer von euch beiden kann Tor? Okay, das ist ein Höllenschlund. Das ist der Wüter. Der ist schwer verletzt schon. Sehr gut. Die Pflicht ruft. Die Pflicht ruft. Die Pflicht ruft. Die Pflicht ruft. Braucht ihr etwas? Ja? Jawohl. Ich warte. Bei allem wird's... Äh, in Bayerwarns Namen. Ja? Es könnte sich bitte jemand... Ja? Ich erwarte eure Anwalt. Ich höre noch kein Ort. Es könnte sich bitte jemand... Ja? Okay. Frag nur. Hm? Meine Kinder... Langsam gehen mir die Klinge, aber auch die Geist. Und da bin ich tot. Deine Stunde wird... Mist. Ah, ja. Bitte das noch. Keine große Herausforderung. Ja, ja. Der schlechter Wüter. Ihr hättet niemals hierher kommen sollen. Ich warte. Die Dienerin der Natur ist bereit. Ja. Ihr zeigt mir, wohin. Und ich bin bereit zu. Gut. Ich helfe, wo immer ich kann. Was kann ich tun? Äh, nein, nein, nein. Du, Zeit, Stopp. Du, Zeit, Stopp. Okay. Harry hat den Zuschlag. Das heißt, sie ruft den Glaber zu.